Musik Hallo und herzlich willkommen. Ich möchte heute mit euch zusammen einen Frühlingssong einstudieren und ein bisschen an unserer Stimme arbeiten. Hierzu habe ich mir einen Gast eingeladen. Hallo, ich heiße Maximilian. Bevor Maximilian und ich jetzt anfangen zu singen, wollen wir uns zunächst ein bisschen aufwärmen. Ähnlich wie beim Sport ist es wichtig, sich vor dem Singen körperlich mit der Atmung und mit der Stimme warm zu machen. Ihr zu Hause dürft sofort mitmachen. Ihr müsst nichts anderes tun, als zu träumen und mit uns auf die Fantasiereise zu gehen. Du stehst ganz locker auf beiden Beinen. Deine Knie sind nicht durchgedrückt, sondern Federn ganz locker. Arme und Kopf hängen locker nach unten. Du bist ganz entspannt. Stell dir vor, du bist eine wunderschöne Frühlingsblume, mitten auf einer grünen Wiese im Sonnenschein. Dein Kopf ist die Blüte, wendet sich dem Licht zu und streckt sich weit nach oben in die warmen Sonnenstrahlen. Auch die Blätter der Pflanze, deine Arme, werden wach und strecken sich der Sonne entgegen. Doch was passiert an einem heißen, sonnigen Tag? Zuerst lässt du die Blüte deinen Kopf hängen, dann die Blätter der rechten Hand. Nach und nach sinkt auch deine linke Hand zu Boden. Allmählich welken alle deine Pflanzenteile. Nach und nach knickt die ganze Pflanze ein und du sagst zu Boden. Zum Glück kommt schon bald ein schöner, warmer Regen und in Zeitlupe richten sich alle Pflanzenteile wieder auf. Und du erstrahlst in voller Blüte. Angeloppt von den vielen schönen bunten Blumen fliegen viele Insekten umher. Schnell und langsam schwirren sie wild durcheinander. Auch ein kleiner Grashüpfer hüpft über die Wiese. Musik Jetzt wollen wir gemeinsam mit euch zu Hause einen Song einstudieren. Wir machen das einfach so. Ich singe es vor und ihr zu Hause singt es zusammen mit Maxi nach. Eins, zwei, drei, vier. I like the flowers, I like the daffodils. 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 I like the mountains, I like the rolling hills. I like the mountains, I like the rolling hills. I like the mountains, I like the rolling hills. I like the mountains, I like the rolling hills I like the fireplace when the light is low I like the fireplace when the light is low Wow, das hat ja schon richtig super geklappt. Jetzt können wir das ganze Lied einmal gemeinsam singen. Eins, zwei, drei, auf! I like the rolling hills, I like the fireplace, when the light is out. Donnery, donnery, donnery. Donnery, donnery, donnery. I like to move it, move it. I like to move it, move it I like to move it, move it You like to? Move it! Everybody, come on! Here we go! Hey, was machst du mit meinem Video? Ähm, ich mache Beatbox Und wer bist du? Ich bin der Rowbeat Cool, das will ich auch lernen Ja, ich kann es dir zeigen Und euch auch Bei der nächsten Folge Tschüss! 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 Tschüss!